Stehst du oft vorm Spiegel? Ja. Ja, das ist gut. Das ist gut. Das ist sehr gut. Schließ dich dazu am besten in den Bad ein. Schau in den Spiegel und frag die Person, die du da im Spiegel siehst, warum sie endlich weint. Lass dich nicht von ihr anlügen. Wenn dir die Antwort auch noch so sehr missfällt, benutze sie. Mach sie zu deiner. Spiel diese Frau da an die Wand. Hey! You think the world needs you? Scham. Sex. Oh, horror! Done. Man, gleichzeitig, du bist die super, super, super Catwoman. Geh auf mich. Bist du Sex pur? Nein! Oh! Herr Canary ist tot, weil er sich so sehr vor dir gefürchtet hat. Doch kein Schauspiel mehr! Du erzähl mir nicht, dass es kein fucking Schauspiel ist. Du willst dich da raus, okay? Das macht mir Angst! I want to be an actor. Alles über den Gedanken. Alles über den Gedanken. Okay. Theater is for the world! God damn it! You do as long as your Atem can do it. Do you want to show us something? No, I don't. Okay. Ich will nicht dahin, dass unser Instrument, unser wichtigstes Instrument, unser Körper und unser Geist, funktionierbar ist. Wir können das hin, wenn wir in einen tiefen Boden fallen, wenn wir nervös sind, wenn wir zum fucking anal shit-like Werbung gehen müssen und wir keine Bock haben, wenn wir haben, dass wir so fucking stupid, silly casting müssen müssen. Fuck it! Then we are in the heart of acting, in the heart of the universal truth, what I'm talking about.